Die Lilly, ach so ein Quatsch, Hummel, guck mal, die sieht toll aus, ja, Zöpfchen geflachten, schau mal, das ist der Carlo, hallo, Spirke, schau mal, toll, ja, Fietchen, hier ist was los, Fietchen geht heute Abend schon wieder nach Hause, Ivy, ja, nee, ich hab das Bällchen nicht geworfen, das war der Jens, Juhu, Ivy, komm, lustig, Frühsport vor 8 Uhr, die Sonne ist noch nicht mehr draußen, ja, der Carlo, auf geht's, Du, da guck mal, toll macht ihr das, super, Na ja, man kann's ja mal ausprobieren Hallo, Ivy, so schlimm ist das gar nicht, ne, ja, fein, du, cool.